Schon gleich ist es so weit. Ah. Da, ich glaube, wir werden gegankt, wenn die da so aggressiv sind. Nein, Poppy ist in der Mitte. Ja, aber schau, was sie herläuft. Sie geht 12, blue, dann kommt sie zu uns. Ja, aber weißt du, es kommt um so eine. Ah, sie hat gewartet. Oder sie, besser gesagt. Alle, gell, sie hat gewartet. Sie hat gewartet, pass auf. Alle, Alle! Bob, was Sie hat machst du? gewartet! Kann man dir noch helfen? Hilfe! Ich komme! Du kommst. Ja, nicht in den, nicht so. Ja, hilft mir niemand, Gott. Ich bin da, ich bin unterwegs. Ja, das längt. Junge. Ich bin wieder weg. Ja, komm, wir gehen wieder weg. Das ist hoffnungslos. Wo ist sie denn gewartet? Wo? Mit in den Busch rein. Also, Bot Also, ich habe haben nicht sie- gesehen, wenn ich hier oben durchgehe. Oben. Ja, gesagt, wir haben gesagt, dass Bot gewartet ist. Bam. Hier durch. Ja, das wissen wir doch nicht, ob der gewartet ist. Junge, Junge. Woher sollten wir das wissen? Wie alt bist Ah, ich war fies gewesen, von der Poppy drinnen zu warten. Nicht kommt der ist. Achtung, Rage Mode geht langsam an. Du? Oh, come on. Ey, ich habe ein gutes Gefühl bei diesem Mensch. Scheiß kennen. Ich habe ein gutes Gefühl bei dieser Ace, wo Er sie nimmt so mir den alleine Hauptturm steht. weg. Hier hast du etwas. Bam. In der Face. So, jetzt könnte ich mir schon BF Sword holen. Jetzt könnten wir Das Tower Poppy. diven. Was Sie ist meinst du? Level 4, er wird mich trotzdem nicht mögen. Ja, ich bin mir nicht so sicher, ob das schon auf den Tower zu gehen. Ich hab da noch ein gutes Gefühl bei dieser Sache. Merci, Murin. Ja, Ich glaube, jetzt mal zurück. Nur so zum ja, Sachen jetzt holen. denke ich, ja. Aber ich tu da noch so ein bisschen nerven. So ein bisschen. Piu pom ping. Piu, piu, pau, piu. Ich liebe das, weißt du, die Kugel springt ja einmal weiter. Oh, an die Oh! Oh! Ui! Nein! Jetzt habe ich gemeint, die geht auf mich, dann geht sie auf dich. Fickt euch. Ja, Ja, jetzt das muss ist ich Bitch, Mann. I go back. Ja, super, da darf ich nicht gehen. Ja, na, der wechselt. Gang Ja, komm, dort wir warten erst. noch kurz. Ich Wir will warten fahren. noch kurz. Ich will die nach dieser Welle von Viecher gehen. Easy. Ja, schon 16 Last Sitz, als Support ist nicht schlecht. Was? Mann, fick dich. Die 16 kann ich haben, eventuell. Nein, sagen wir die Hälfte, ich bin nämlich nicht gerade so geschickt. Junge, Junge. So, muss noch an der Farm gehen. Sie ist schon Level 6, die Poppy. Mann. Poppt die. Oh. Oi! Poppy poppt die. Nicht der Umgangston in unserer Gegend da, hä? Was ist deine Gegend? Du bist in der gleichen Gegend wie ich. Verdammt! Weil in meiner Gegend darf man so Sachen sagen. Das ist es. Oh, da kommt ein Zwerg. Der weiß auch nicht, dass die Drecks Zwerg. Die ist. Oh nein! Was geht mit der? Was kann die, was ich nicht kann? Sterben zum Beispiel. Ja, jetzt Ich dort. jetzt, schau. Ich komme auch noch grad. Autsch! Ich komme, ich komme, ich bin da, ich bin da, ich bin da, ich bin da. Jetzt kann ich nichts machen, das ist schade. Jetzt tötet ihr wieder alles. Ja, Das Leben ist doch einfach Kacke. ist halt nicht alles gerecht. Ah nein, wir Das ist- töten wahrscheinlich aber nicht. Gut, Gut. das ist alles. What the fuck ist mit der Irelia falsch, hast du es gesehen? Eben, Better Nerf Irelia. Ja. Das sagt jetzt wirklich jeder. Außer natürlich die, die sie spielen. Und Ich somit- sag Der ja, Pump wird wieder ETF. pushen, die Ult ist für nichts. Erstmal hat sie zu lang, bis er runterkommt und der Gegner sieht es genug früh und sie hat eine zu kurze Range. Viel zu Ja, kurz. das haben sie ja genervt, zusammen mit dem CF. Eben, viel zu kurz. Da kommt dann nie mehr her. Du machst für einen Supporter Uhren Frankenschaden. Ja, nur mal, weil sie ein Item haben gekauft. Etwas Jetzt haben wir typisch sie dann, die Supportermäßig. Ah, Blasting Wand, ja. Hey, Das ist typisch Supporter. das ist ja so. Extrem. Hohoho. Jetzt haben wir sie dann grad. Soll ich die Ulti Die geht jetzt reinbrechen? weg. Nein, ich glaube, die ist schon zu weit hin. Sehen wir jetzt Sicher? gut. Nein, jetzt los, los! Jetzt wegrennen. Ich glaube, es kommt der Gegner oben. Ich hab's genau gewusst, dass vielleicht geht's. Sollen wir mal mitgehen? Ja, komm, wir machen Start. Ah nein, die sind da Ja, oben. wobei- Komm, wir die Jungen noch ein bisschen weiter schlagen. Ah, Aha, ah, der close. Scheissheiler regt auf. Bam. Bam. Ha, Soraka Play. Bam. Ja, die gern. Ja, sie hat doch wirklich Senten geholt. Schwur auf mich. Ah. Ja, komm, greif mich an. Das ist mir recht im Fall. Ich bin so etwas wie ein Tank. Bam. Ja, du kannst dich so oft durchheilen, dass man, bei dir muss man 2000 Leben rechnen. Das wäre ein bisschen schlimm irgendwie. Es ist aber so. Oh! Das ist Wieso nur hat die so Schwein? Wie passiv ist echt krank. Wieso, was kann die? Das macht, alle drei Zauber macht mein nächster Angriff zusätzlichen Schaden. Gell, wir hätten die Soraka Bonus gehabt. 98 magischer Schaden und wenn ich die blaue Bonus-Aura anhabe, macht es Bonus doppelt Bonus-Schaden. Das ist heavy. Das ist Musik in meinen Ohren. Oh, jetzt habe ich schon 25 Creeps. Ja, komm, doch egal. Mein Leben hat eh keinen Sinn mehr. Wow. Die bretschen mir einfach nur kaputt, Mann. Ja, das ist so ein grosser Harass, die haben absolut keinen Stil. Wo jetzt drauf? Du hast die ja nicht abgehauen, Mann. Ja, nein, warte. Nein! Ah, Oh, wieso? Grace. Jetzt habe ich kein Splash mehr. Ist egal. Komm. Ist fast kaputt. Hast du Ulti? Nein. Ja, drauf, Noch drauf, grad nicht. drauf, drauf. Ah. Bam. Nein, ich warte. sterbe. Nicht mit Oh, mir. oh. Eigentlich wäre das Ziel gar nicht nötig gewesen. Nicht wirklich. Eins von Ja, mit beiden, dem sagen wir so, Match entweder wäre mein Wow. Flash nicht nötig gewesen oder die Heal. Ja, Eins von ist egal. beiden. Sicher ist sicher. Doppelt gemoppelt halt besser. Oh, okay. Bam. Oh, Vertauer, jetzt haben wir einen. Ja. Der ist noch heiß. Bam. Nee, jetzt ist er nicht mehr heiß. Jawohl! Jetzt können wir zum Botlane Gragas ist gehen, zu unserem geil. Lieblingsfetti. Ja, drei Kills. Hat noch alles noch drei Kills. Zona. Ah! Ja. Ich hab gesagt, ich bin AP Carry. Schon, Mann. Eine Familie Metzger ist im Support besser als in allen anderen. Ja, klar. Im Mit Kill- Leona schreisse ich alles kaputt, mit Kyle schreisse ich alles kaputt, mit Sona schreisse ich alles kaputt und wenn ich mal irgendeinen AD Carry spiele, Ash gehe ich oder um. so. Oh, Ja. hey, Gragas. Es kann nicht sein. Oh mein Gott. So, Bloodthirster. Biba Butzelmann. Yeah. Cooldown Reduction von 19%. Jetzt kann ich noch schneller noch mehr Schaden reinholen. Alle, wieso bist du verreckt? Eine ist, weil ich, Hast du gefeilt? Sechs. Sechs. Nein, aber Ja, weißt ich du, Blau Ich und Roman geholt, sind die haben sie mich einzigen, die bis gegangen. jetzt noch nicht verreckt sind. Ja, sind wir. Aber Wir ich glaube, haben- das ändert Und zusammen haben wir fast die Hälfte von den Kills gemacht. Das Sagen ist wir so, eher eindeutig. du. Ich geh Ich mal bin halt mit. nur der, der assistiert. Ja, eben, du bist Support. Ist der- Auf die Eis, auf die Eis! Auf die Eis! Ja, Ah, ja, ich gewinnt sich will um Leute. Die sind Assis. Kommt! Wieso? Ah! Gott, vertell die Scheiße voran. Eis ist tot, hoffe ich mal. Ah, sie hat es auch geheilt. Nein, Ah, ha! Dossi. Ich. Ja, kennen. Adieu. Oh, Scheiße, ich, adieu. Sie hat's auch. Wow, da kommt noch eine Irelia. Das ist Nein. ein bisschen alles. Timo. Abfahren. Ja, komm, komm, Wieso heilen. schiesse ich und laufe nicht? Ja, komm, fick dich. Ja, jetzt hat's mich. Jetzt hat's mich. Jetzt ist mein Platzschwester wieder am Arsch. Geh noch mich mal. Geh noch mich. Wer hast du gesagt? Malz? Malz ist Malz. nicht hier. Ah, Malz. Wald. Wald. Malzbier.